Einen wunderschönen guten Morgen, ihr Lieben. Wir sind schon on the road. Ich habe mich gestern gar nicht mehr bei euch gemeldet. Wir waren ja bei meiner Mama gewesen und genau, haben da eigentlich bis um 7:30 waren wir da gewesen, haben uns eigentlich die ganze Zeit nur Bilder angeschaut. Ja, von New York, von deren Urlaub. Und haben uns im Prinzip schon wieder verabschiedet, weil die jetzt schon wieder morgen, heute ist Donnerstag, morgen fliegen sie wieder weiter. Genau, und davor, bevor ich zu meiner Mama rein bin, bin ich nur mal kurz zum Teddy rein, genau, und habe da ein paar Sachen für die Babyparty besorgt. Aber auch nicht so wirklich hundertprozentig, was ich gesucht hatte. Ich wollte nochmal nach speziellen Ballons oder sowas gucken. Also ich werde ja sehr wahrscheinlich wieder in einen Ballonshop laufen müssen. Aber ein paar Sachen habe ich bekommen. So Plastik, Sektgläser, genau, und Strohhalme, so aus Pappe, Strohhalme. Oh Mann. Ja, jetzt haben wir auf jeden Fall gerade den Lias weggebracht. Wir standen mega im Stau, voll unerwartet. Jetzt haben wir nur noch 15 Minuten, um zum Frauenarzt zu kommen. Das ist eigentlich ein Ding der Unmöglichkeit, aber wir probieren es. Genau, heute steht ja das erste Mal CTG an und dann auch die dritte große Untersuchung. Ich glaube, ich habe es jetzt schon 5 Millionen Mal gesagt. Und ich würde sagen, ich melde mich einfach später wieder, wenn wir wieder zu Hause sind, in Ruhe. Der Plan für heute hat sich nämlich auch ein bisschen geändert. Aufgrund des Hauses werden wir heute nicht in 1000 verschiedene Baumärkte fahren, sondern zum Haus fahren. Und da sind noch ein paar andere Sachen, die jetzt erledigt werden müssen heute. Also Plan hat sich ein bisschen geändert, deswegen ich melde mich einfach später wieder bei euch. Ach, da ist er wieder. Also, bis später. Hallo, meine Lieben. Da melde ich mich mal wieder. Einige Stunden später, wir haben 4:45, wow. Ja, also wir waren ja beim Frauenarzt gewesen. Da hat es tatsächlich viel länger gedauert, als wir gedacht haben. Denn die Herztöne waren relativ hoch gewesen und deswegen musste ich nochmal, das war wahrscheinlich, weil ich zu wenig Wasser getrunken hatte am frühen Morgen und ich musste nochmal Wasser trinken und dann in der Stunde wiederkommen. Deswegen sind wir dann noch dort ein bisschen draußen rumgelaufen und ja, bei der zweiten EKG, CTG Aufnahme war dann alles wieder gut gewesen, aber ich erzähle euch das alles im nächsten Bericht, Schwangerschaftsupdate, genau. Aber deswegen waren wir echt lange unterwegs gewesen. Und wir sind dann wirklich nur den Lias abholen gegangen, direkt nach Hause, haben direkt heute selbstgemachte Pizza gemacht, gegessen. Und dann musste mein Mann auch schon los, weil der hatte heute nämlich einen Termin gehabt. Im Haus. Der war jetzt wirklich 1 Stunde unterwegs. Wir hatten den Lias zu der Schwester von meinem Mann gegeben. Und der hat dort nicht geschlafen, war super müde und wir haben den hier hingelegt und der ist auch sofort eingeschlafen. Der ist auch jetzt erst, also wir haben den so gegen 1 hingelegt und der ist so gegen 4:30 Uhr erst wieder aufgewacht. Also es wird heute wieder ein langer Abend werden und hat jetzt auch erst gegessen. Also deswegen bin ich hier jetzt nicht mit zum Haus gegangen. Aber mein Mann hatte da eben mit dem Bauleiter einen Termin gehabt. Ja, mein Mann hat nämlich gesagt, er möchte jetzt die letzten 4 Wochen jede Woche persönlich auf die Baustelle gehen und nicht nur sich auf die Gruppenbilder verlassen. Denn am Anfang haben die Gruppenbilder sehr viel gebracht, weil vieles wurde ja erstmal von außen gemacht, von den Häusern. Aber mittlerweile ist ja außen alles fertig und es geht ja jetzt nur noch um das, was in den Häusern stattfindet. Und das kann uns halt eben keiner senden. Und genau, deswegen hat er jetzt heute zum Beispiel einen Termin gehabt, auch mit dem Bauleiter und hat ganz viele tolle Fotos schon geschickt. Ich warte jetzt eigentlich nur, der müsste jeden Moment nach Hause kommen, dann kann er mich mal updaten, also so wie es aussieht. Also die Bodenheizung ist mittlerweile, das letzte Mal, als ich euch mitgenommen hatte, war ja der Boden so weit vorbereitet, dass dann eben die Fußbodenheizung drauf kommt und dann alles schön gegossen und glatt gemacht wird und dann muss es trocknen und das ist gerade der Fall, beziehungsweise es ist schon getrocknet, weil man kann schon laufen. Heute ist ja Donnerstag, jetzt sind sie gerade dabei, ein paar obere Wände zuzumachen.
diese Zwischenwände. Und ab nächste Woche, also ab Montag, sind dann die Fliesenarbeiten angesetzt. Also gerade im Erdgeschoss wird ja einmal komplett durchgefliest. Und die Woche darauf sind dann die sanitären Anlagen dran. Genau, da ist auch schon einiges passiert. Das letzte Mal, als ich euch mitgenommen hatte, waren ja überall noch die offenen Rohre. Die sind mittlerweile auch alle verkleidet, alle zu. Da muss eben nur noch die Fliesen halt eben drauf. Und was war noch gewesen? Die Türen müssen halt eben noch rein. Ja, also sind auf jeden Fall sehr, sehr weit und es sieht ganz gut danach aus, dass es weiterhin so bleibt, dass wir am 7. da eben diesen, was heißt dabei bleibt? Am 7. haben wir auf jeden Fall ja sowieso unseren TÜV-Termin und wenn alles Roger ist, kriegen wir dann im Anschluss auch die Schlüssel. Ich hoffe so sehr, dass alles glatt geht, wirklich. Also die ersten Häuser, oder beziehungsweise aktuell finden täglich, alle paar Tage, Abnahmen von den Häusern statt. Die Leute, die jetzt keine Fußbodenheizung genommen haben, dadurch, dass die ja dann vorher schon den Boden fertig machen konnten, die haben ihre Schlüssel bekommen. Heute, gestern und vorgestern, glaube ich, waren da die Übergaben. Oh, richtig schön, wirklich. Also es geht voran, es geht voran. Also das ist alles jetzt noch eine Sache von ungefähr, heute ist ja der, ich weiß gar nicht, 5., 6., ich habe keine Ahnung, also in circa einem Monat ist es soweit. Ich bin schon ein bisschen aufgeregt, muss ich echt sagen. Also man fiebert jetzt schon sehr, sehr, sehr darauf hin. Also das wird schon, oh Gott, ich freue mich so sehr, wenn alles, ja, aber abwarten, ne? Aber ich berichte fleißig, wie es weitergeht. Ja, ich werde mich jetzt auf jeden Fall die nächsten Tage erst einmal noch auf die Babyparty konzentrieren. Wir waren heute, als wir rumgelaufen sind, waren wir dort, weil das ist so ein kleiner Ort, wo auch viel Einkaufsmöglichkeiten sind. Und da waren wir in einem Woolworth drin gewesen. Ja, Baby Elias. Und da habe ich ein paar Sachen gefunden. Ich steige mal hier hoch. Hier ist nämlich gerade meine Babyparty-Ecke. Ach so, gestern zum Beispiel habe ich hier solche Sektgläser geholt. Genau. Und dann habe ich heute beim Woolworth nämlich gefunden, die hätte ich nämlich sonst sehr wahrscheinlich über Amazon bestellt. Und die habe ich jetzt für 1 Euro bekommen. Da steht drauf, it's a boy. Und auf der anderen Seite sind solche Stinkefüße. Voll goldig. Genau, davon habe ich mal 2 Packungen mitgenommen. Und dann hatte ich hier nochmal solche Papp-Trinkhalme. Die brauche ich auch für die Goodiebag. Unter anderem habe ich auch mehrere Packungen mitgenommen. Und solche Schalen und hier nochmal solche Bänder habe ich auch beim Woolworth heute gefunden. Diese Pappstrohhalme hatte ich beim Kick gefunden, beim Teddy gefunden, so rum. Genau, ja. Genau. Lias. Und mir ist aufgefallen, die letzten Tage, wir hatten ja ganz viel bestellt gehabt bei H&M wegen diesen 20%, was Kindersachen angeht. Gib das mal, das ist da seine Brille. Und da ist die letzte Zeit sehr viel angekommen und gestern auch das letzte Paket. Und mir ist aufgefallen, dass ich euch noch gar nichts davon gezeigt habe. Deswegen zeige ich euch jetzt mal die Sachen, die wir zumindest behalten haben. Ach so, gestern übrigens hat der Lias, voll süß, meine Mama und der Thomas, ich habe zu denen gesagt, die sollen nichts bitte aus New York mitbringen, weil wir haben alle viel zu viel und wissen gar nicht, wohin damit. Und er hat hier einmal so einen Bus bekommen, richtig süß, der kann auch voll viel, kann das hier aufklappen und die Tür aufmachen und zumachen. Ja, bitteschön. Und der Elias will die ganze Zeit damit spielen, aber die werden wahrscheinlich erst einmal ein bisschen Deko sein, weil wenn man die an den Kopf knallt oder auf neue Fliesen, dann kann auch mal was kaputt gehen. Und dieses Taxi hier zum Beispiel, das kann sich aufziehen lassen und rollt dann. Ja, aber langsam, Elias, ja? Ja. Meine Mutter hat mir hier noch so eine Tasche mitgebracht, so eine, die man zum Einkaufen nutzen kann. Richtig genial. Weil ich habe gesagt, ich möchte wirklich, wirklich, wirklich nichts haben, weil das, man weiß ja gar nicht mehr wohin. Mit allem sozusagen. So, jetzt versuche ich euch mal hier irgendwie zu platzieren. Geht es einigermaßen? Und sie hatte dem Lias das hier noch mitgebracht, weil meine Mutter ist so ein richtiger Hardrock-Fan. Nicht wegen der Musik, Gesundheit, mein Herz, sondern das Hardrock-Café einfach. Sie isst dort und trinkt dort gerne und hier steht My First Hardrock Café Shirt New York drauf. Für den Lias aber eher für nächstes Jahr. Also das ist auf jeden Fall jetzt zu groß. Ist aber auch gar nicht schlimm, denn
Also gerade heute merkt man's, der Herbst ist da, Leute. Der Herbst ist da. Ich habe jetzt auch seit langem mal wieder, ich hatte zwar heute Morgen so einen Rock angehabt, der liegt hier noch, ich muss ihn in die Wäsche machen, diesen Bordeaux-roten von Naked. So, jetzt mal ganz, ganz schnell zu den H&M-Sachen, die wir schon die letzten Tage bekommen haben und die wir behalten. Also einmal habe ich hier eine Mütze und so ein Loop-Schal für den Lias. Das kann man nämlich, das ist dann wirklich so ein süßer Schal, wie man sieht, mit Mickey Maus Muster. Das war in einem Set gewesen. Und diese 20%, die ist ja jetzt, ich glaube, die waren nämlich bis gestern oder so gewesen, die waren ja wirklich auf alles gewesen. Also gerade wenn die Sachen nicht reduziert sind, lohnt sich das ja mega. Dann haben wir ein Zweier-Set Hosen. Ist jetzt alles Größe 92, alles für Herbst, Winter, mal gucken. Ein Zweier-Set Jogginghosen, hier in so einem schönen Braun und Beige. Dann unsere absolute Lieblingshose, die graue mit den Sternen. Die haben wir in Größe 56, in Größe, ich glaube 68 oder so und jetzt nochmal in 92. Also wir haben die jetzt, wobei, nee, der hat die auch sogar aktuell. Also wir haben diese Hose so ziemlich fast bei jeder aktuellen Größe bestellt, weil wir die so hübsch finden. Also ich liebe diese, ich bin ja eh so ein Sternopfer, ich liebe das. Genau, das ist übrigens hier gerade alles in dieser Kiste drin. Huch, jetzt ist alles runtergeklappt. Ja, weil ob man es hoch irgendwo wegpackt oder in den Keller oder hier in die Box, ist alles gleich. Dann habe ich hier noch diese Hose bestellt. Also ich muss sagen, wir haben auch immer 1, 2, 3 Jeanshosen für den Lias da oder mal eine schickere Hose, aber zu Hause, im Alltag, wenn er auf dem Spielplatz ist, wenn er draußen ist, wenn wir irgendwo jemanden besuchen gehen, er hat immer Jogginghosen an, weil es einfach, finde ich, das Gemütlichste für Kinder ist. Wenn mal irgendein Anlass ist, irgendjemand Geburtstag hat oder irgendwas, dann ziehen wir ihn auch mal eine Jeanshose oder so an. Aber im Prinzip ist es schon eher so, dass wir die chilligere Variante für ihn wählen, dass er sich immer schön gemütlich bewegen kann. Ich habe hier noch 2 Oberteile, die hat auch meine Mutter mir letztens mitgebracht. Dieses hier ist jetzt von Tom Taylor. Das ist auch für nächsten Sommer. Da sind hier diese Pailletten drauf und hier sieht man ja, das ist ein Polizeiauto. Und wenn man die Pailletten auf die andere Seite macht, dann hat man ein Feuerwehrauto. Die Dinger sollen ja angeblich bei den Kindern total beliebt sein. Die sieht man ja überall. Und das zweite Shirt, was sie mitgebracht hat, ist von Blue Seven Kids. Ich kenne die Marke ehrlich gesagt nicht. Auf jeden Fall sieht das Shirt so aus. Auch richtig, richtig süßes Layer, also bedruckt vorne drauf mit London. So, dann haben wir 2 Pyjamas geholt, denn wir hatten ja letztens erst 2 Stück geholt vom C&A, die habe ich euch noch gar nicht gezeigt, aber die sind auch noch weggepackt. Da waren Winnie Pooh Muster und so weiter drauf. Und jetzt haben wir dieses Set hier bestellt, das haben wir auch schon in kleineren Größen. Und zwar einmal hier mit der Baby Mickey Maus und einmal hier mit Baby Mickey Maus gestreift. Genau, also wir sind damit einfach sehr, sehr, sehr zufrieden, deswegen sind die wieder mitgekommen. Und dann habe ich ein Big Bro Shirt für Lias, das ist für den Herbst, und dann für seinen kleinen Bruder haben wir Little Bro. Das gab es allerdings in einem Set mit einer Hose noch. Die hätten wir jetzt nicht unbedingt gebraucht, weil wir haben ja super, super, super viel vom Lias. Aber ich möchte unbedingt ein schönes Foto haben mit den 2 Jungs und ich fand das so, so, so goldig. Genau. Ja, deswegen musste das auch mit. Genau, so, das war es eigentlich schon von den Sachen, die jetzt aktuell gekommen waren. Jetzt habe ich gestern ist noch was gekommen und das habe ich gerade mal ausgebreitet und da ist mir aufgefallen, dass ich euch die ganzen Sachen noch gar nicht gezeigt hatte. Und deswegen mache ich das jetzt mal schnell. Ach, übrigens, letztens, ich hatte euch mal was von Gummistiefeln erzählt. Das sind diese hier. Habt ihr bestimmt auch schon mal gesehen mit dem berühmten Frosch hier vorne drauf. Die sind halt tatsächlich sehr weich, biegsam. Ich habe sie jetzt in der Größe 23 mitgenommen, halt wirklich so für den Herbst. Und was ich an denen so genial finde, ich finde, manche Kinderschuhe lassen sich so schwierig einfach den Kindern anziehen. Gerade sowas wie Gummistiefeln, da weiß ich nie, ob er richtig drin ist. Und wenn ich das dann hier schnappen kann und hochziehen kann, finde ich mega genial. Also ich habe sie ihm angezogen und das ging so rucki zucki. Die gibt es über Amazon, habe ich die bestellt.
Hier steht jetzt gar nicht was Genaues drauf. Ach, hier ist die Marke, wie auch immer sie ausgesprochen wird. Genau, die waren auch relativ günstig. Also ich glaube, unter 20 Euro waren die gewesen. Genau. Ach, das Hardrock-Café-Shirt noch rein. Und jetzt zeige ich euch mal die Sachen, die gestern angekommen sind. Ich habe sie mir selber noch nicht angeschaut. Muss mich gleich mal entscheiden, weil wir haben auf jeden Fall, oder beziehungsweise ich habe auf jeden Fall Jacken bestellt. Und zwar solche Übergangsjacken. Genau, da gucke ich jetzt, ob da was Gescheites mit dabei ist. Solange der Lias sich noch so gut alleine beschäftigt gerade, nutze ich das mal ganz schnell aus, solange es geht. Ich habe nochmal ein Set Hosen bestellt. Wir hatten jetzt in der Größe 92 noch gar keine Hosen, deswegen zeige ich euch gerade so viele Hosen. Bis jetzt habe ich euch 3 gezeigt, jetzt habe ich hier noch 2, das sind 5. Müsste eigentlich auch langen, vielleicht noch eine Jeans oder so, weil ich hatte ja die letzten Male über Zalando Lounge, habe ich euch aber alles schon gezeigt, von Steif und Co. hatte ich ja ganz viele Sweatshirts und Pullis und so weiter bestellt und gar keine Hosen. Deswegen habe ich mich jetzt mal auf Hosen fokussiert gehabt. Und zwar auch wieder ein Zweier-Set. Einmal in so einem schönen dunklen Grau und in einem Gelbton. Finde ich so süß. Kommt gerade ein bisschen knalliger rüber, als es ist. Also, aber richtig, richtig goldig. Die bleiben auf jeden Fall auch da. Genau. Dann habe ich hier, was ist denn das? Achso, das sind die Jacken, die zeige ich euch gleich. Ich habe jetzt 4 Jacken bestellt. Wir werden aber auf gar keinen Fall alle 4 behalten, deswegen gucke ich gleich mal. Dann habe ich ihn als, ich bin total außer Atem wegen nichts, alleine vom Sprechen her. Dann habe ich ihm noch Strumpfhosen bestellt, falls mal die Tage im Herbst wirklich kalt werden sollten, beziehungsweise manche von diesen Hosen, auch diese hier, die sind nicht super extrem dick. Das sind keine Winterhosen, deswegen, wenn es da mal kältere Tage gibt, habe ich hier Strumpfhosen bestellt und zwar in der 9804. Weil ich die Erfahrung gemacht habe, schon in den, also im letzten Jahr, wenn wir Strumpfhosen geholt haben in der gleichen Größe, dass die immer ein bisschen knapp gewesen sind. Also deswegen, eigentlich wie bei den Erwachsenen, gell. Deswegen habe ich jetzt meine größeren Größe mitgenommen. Ich hatte hier noch so 2 Aufbewahrungsdinger bestellt, keine Ahnung wie die heißen, von H&M Home. Ich dachte für den Wickeltisch, um da ein bisschen Ordnung reinzukriegen. Weil wenn Lias seine ganzen Sachen da draußen sind und er einen anständigen Kleiderschrank hat, dann kann ich auch sowas wie die Windeln, die hier oben stehen, auch mal wieder in die Schubladen räumen, weil ich finde das nämlich viel angenehmer. Und dann habe ich die hier online gesehen, so schön grau mit Sternchen, dachte ich voll süß, um oben auch noch ein bisschen zu organisieren. Aber bitte, was soll ich denn da reinmachen? Ohrenstäbchen oder was? Hey, doch, Ohrenstäbchen, damit die nicht so doof da oben rumstehen. 1 könnte ich behalten, die waren auch super günstig, ich glaube 2,99 oder sowas. Aber ich dachte mir halt, dass es größer ist. Ich habe gar nicht auf die Angabe, ehrlich gesagt, geachtet, wie groß die sind. Aber die sind ja mini-pupsi klein. Voll der Fail. Ich hatte auch bei der letzten Bestellung, das habe ich allerdings schon retourniert, das ist das Einzige, was auch zurückgegangen ist. Ich hatte solche Kleiderhaken bestellt. Voll schön. Solche Wolken waren das mit so Haken dran. Da dachte ich auch, dass die halt so ungefähr so eine Größe haben. Aber die waren halb so groß wie das hier. Also die waren wirklich richtig, richtig klein. Also das war voll der Fail gewesen. So, mein Mann ist wieder da, falls es laut wird. Er macht Faxen mit dem Lias. So, Dille. Moment, das kann schon mal weg. Also, die erste Jacke ist ein richtig schöner Trenchcoat. So sieht der aus. Und es gibt auch so schöne Trenchcoats für Mädels. Richtig, richtig süß. Also da müsst ihr echt mal schauen. Die gab es in Khaki auch. Richtig schön. Also, der gefällt mir schon mal richtig gut. Der ist dann halt eben auch ein bisschen länger. Das sind Fake-Taschen. Braucht man auch nicht als Kind, glaube ich. Ja, auf jeden Fall mit Kapuze. So, oder? Und ich habe mir halt gedacht, der hat ja so schöne Timberlands. Der hat ja so schöne Timberland-Schuhe jetzt bekommen für den Herbst. Das würde halt voll schön zu dieser Jacke immer ausschauen, weil die ja auch so eine Farbe ungefähr haben. Also, mal gucken. Boah, ich bin voll am Schnaufen, als ob ich hier einen Marathon gelaufen wäre. Richtig schlimm. So, das war die erste Jacke. Die zweite. Und die erste ist aber auch wirklich so, dass man sagt, einen leichten Pulli und die drüber, dann funktioniert das alles. Und das hier ist schon, ja, die ist schon ein bisschen dicker, aber es ist leicht gefüttert, sagen wir es mal so. So eine Jacke hier finde ich nämlich auch richtig, richtig hübsch. Mit diesem Rautenmuster.
Ja, die ist nicht zu dick, nicht zu dünn. Das sind halt wirklich die perfekten Übergangsjacken, weil Winterjacken haben wir schon 2 Stück. Die haben wir letztes Jahr bei Zara gekauft, wo die so stark im Angebot gewesen sind. Im Prinzip die gleichen Jacken, die er auch letztes Jahr anhatte. Also die sind so, so, so hübsch. Und da haben wir auch wieder voll das Schnäppchen gemacht, weil ich glaube, die kosten 50 Euro oder sowas. Und wir haben irgendwie, ich glaube, 25 oder sowas gezahlt. Also das wäre die zweite Jacke, die zur Auswahl stünde. So, aber eine lacht mich gerade sehr an, von der Farbe her. Die zeige ich euch mal. So, dass ich das nicht verwechsel, weil ich möchte echt, also gerade für die Übergang, vielleicht behalte ich sogar nur eine. Also diese Farbe lacht mich extrem an, aus genannten Gründen wie bei der ersten. Das würde total schön zu den Schuhen passen. Aber mal gucken, wie sie ist. Okay, also das ist die erste, die so vom Material her auch so ist, dass man sagen würde, wenn es regnet, dass es ein bisschen abperlt, dass es nicht so einzieht. Bei den anderen beiden wäre das jetzt nicht der Fall. Das sind wirklich ganz normale Jacken. Die ist auch, ich fand die so süß wegen der Mütze. Hier ist so ein Bärchen nämlich drauf, richtig, richtig goldig. Und das ist die Jacke, wirklich so eine ganz normale, nicht keine lange, eine kurze, nicht dick, also wirklich einfach so eine Übergangsjacke. Schon fast, ja, ich würde jetzt nicht sagen total wie ein Regenmantel vom Material her, aber ich weiß nicht, so eine Mischung zwischen so einem normalen Trenchcoat und Regenjacke irgendwie. Aber auch mit dem Bär fand ich richtig, richtig goldig, total süß. Ja, die ist richtig schön, also ich glaube, aber die hier ist auch cool, weil die hat so ein, das ist auch, ich glaube, der gleiche Trenchcoat wie die allererste Jacke, wie diese beige, ne? Aber in so einem Blauton. Schaut mal. Auch voll schön. Also wie so eine Jeanshose halt eben sieht das aus. Ich hoffe, das erkennt man ganz gut. Auch mit Kapuze, abnehmbar die Kapuze. Richtig süß. Hier hinten, das ist eigentlich das gleiche Modell wie das hier. Das gab es in 4 verschiedenen Varianten. Das hier eher, glaube ich, für die Jungs. Ich glaube, es gab noch einen Khaki-Ton und dann auf jeden Fall auch noch irgendwas in rosa. Also die ist auch echt schön. Die sind alle 4 schön. Ich muss echt sagen, ich finde die alle 4 richtig, richtig schön. Ich werde die meinem Mann gleich mal zeigen und dann werden wir uns mal entscheiden. Aber ich glaube, für den Übergang langt es wirklich, wenn man eine behält. Ja, weil im Winter habe ich immer gerne 2 Jacken. Eine, die so richtig krass, krass, krass dick ist mit Fell und was weiß ich was. Und eine, die so normal dick ist, sage ich mal. Joa, ja, schauen wir gleich mal, dann entscheiden wir mal, welche bleiben darf. Jetzt werden wir uns mal eine Runde unterhalten, wegen dem Haus und so weiter und so fort. Und dann melde ich mich entweder später oder morgen bei euch wieder, ihr Lieben. Ich weiß es noch nicht. Ich werde mich auch gleich dann danach mal an den PC setzen, weil ich ja immer noch schauen möchte nach Deko. Ich habe die Deko übrigens einmal für die Babyparty komplett durchgeschaut. Also das, was wir alles behalten, was gut ist für Geburtstage und so weiter, haben wir alles jetzt in den Keller gestellt. Und das, was ich für die Babyparty tatsächlich verwenden kann, weiß ich jetzt. Und ich habe gerade auch sehr viel von diesem ganzen Streukonfetti, was man so auf die Tische streuen kann. Also weiß ich jetzt ganz gut eigentlich, was ich... oh, ich hasse es, gell? Ich hasse es, wenn man 2 Ketten, ich liebe es, 2 Ketten zu tragen, aber die verheddern sich immer. Das macht mich echt aggressiv langsam. Ich glaube, ich werde jetzt mal eine ausziehen, weil das macht mich die letzten Tage echt irre. Ich ziehe gleich eine aus. Ja, ich weiß mittlerweile, was ich halt eben bestellen muss noch. Und das wollte ich heute dann endlich mal, oh mein Gott, abschließen nach 585.000 Jahren. Unglaublich. Aber ich wollte halt unbedingt nochmal so vorbeischauen. Heute gerade habe ich auch wieder gesehen, wir waren ja im Woolworth gewesen und auch nochmal in so einem 1-Euro-Shop. Und man bekommt echt nicht mehr so wirklich viel. Ich dachte ja, ich krieg noch irgendwie was so von Ballons, die dann halt wie so ein Baby aussehen oder ein Schnuller oder weiß der Geier was. Aber man kriegt's nicht. Deswegen werde ich das jetzt final alles heute Abend online bestellen. Das ist der Plan. Und ich würde sagen, ich lege hier mal los und melde mich später oder morgen wieder bei euch. So, ich wollte euch jetzt ganz kurz nochmal zeigen, wie die nebeneinander ausschauen. Wir haben uns jetzt für die blaue entschieden, weil die beiden, diese hier und diese hier, das sind diese Trenchcoats, die sind sehr, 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 sehr dünn. Das hier hat mich noch angesprochen, erstens vom Design her und weil es so ein bisschen wasserabweisend ist und weil die Ärmel auch hier mit so einem Gummi sind. Das ist auch immer ganz gut. Aber die ist auch sehr, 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 sehr dünn. Das war die einzige, die so ein bisschen dicker war, aber hat nichts mit Winterjacke zu tun. Wirklich einfach für den Übergang. Und mein Mann und Elias haben gerade ein Spiel
gemacht. Die haben auf jede Jacke einen Schnuller draufgelegt und der Lias sollte immer hinlaufen und sich einen Schnuller nehmen. Und die ersten 3 Male, wo er den Schnuller ausgesucht hat, ist dann die Jacke geworden. Also Lias hat sich inoffiziell für die blaue entschieden. Auf jeden Fall werden wir diese blaue hier jetzt behalten. Und das ist mir gerade aufgefallen. Das ist nämlich einzeln auch gekommen. Lag noch auf dem Wickeltisch. Best Brother. Genau, das ist jetzt aber wirklich das letzte Teil gewesen.